Jo Leute, was geht? Deutsche Gaming wieder back in German. Und ja, ich habe ein Video gemacht, aber ich habe irgendwie aber ich habe das Video gestoppt. Und ja. Na, servus. Ich habe auch eine gute Kameraqualität. Ja. Okay. Nein, heute drehen wir noch mal das Video. Kommt drauf an, wie lange. Wir jede Kamera, jeder filmt einmal irgendein Ding mit zocken. Musik Projekt 1, 2, 3. Ja, und das mal. Ja. Jeder macht immer einen Tag ein Video. Und dann ich Mikrofon an. Schreibt nicht Kommentare, ich garantiere euch. Schreibt es, weniger als 10 Minuten antworten wir. Und nicht so wie. Also jetzt nicht so in den Kommentaren halt. Wir beantworten bis die Kommentare anfangen, dann machen wir selber so ein Video halt. Ja, und nicht so was irgendwie abholen müsste, was weiß ich. Was im Geld ist YouTuber, die können zu viel Abonnenten und wieder zu kommentieren. Das ist ja so voll Leute, genial. schreibt hier welche Verwandte oder so, die können mich jetzt noch ein bisschen für Freunde. Ja, und das wieder bis zum Ende geguckt habe. Also bis jetzt ungefähr 4 Minuten 40. Wie findet ihr das abhört oder erledigt? Ja, finde ich das besser. diesmal alle Schuhe.
hat nur das ja. Will ich schon auf Schuhe noch nicht mal alle Schuhe besitzen. Ich bin hier mit Aircraft-Schuhe, weil sie nicht um 70.000 oder so. Wieso können nicht einfach tun, keine Ahnung, da ist man nur auf die, was weiß ich, Schuhe einfach so mit 30 oder so. Zum Beispiel. Das sind die jetzt wirklich mit dem Mann ja, mit Urfühlkälte will ich spenden. Bin auch gut. Also ich mag Apfelwein. Aber der muss das Schuhkönig. Red, seid ehrlich. Er besitzt nicht nur alle Schuhe. Seid ehrlich, würdet ihr lieber die originalen Schuhe kaufen, das ist nicht Jordan? Also die originalen Jordan kaufen 70.000 und auch originale kaufen aber ein bisschen hässlicher, einfach was weiß ich. Das übertrieben, kauft bestimmt so Schlapfen 70.000. Übertrieben. Wird ausrasten. Wie süß. Ja Leute, und im nächsten Video zeigen wir euch, wie man bei Minecraft zu viert oder so spielen kann. Ich bin ein deutscher Gamer. Was bist du tun? Ich hab keinen Bock mehr zu zocken. Mach jetzt immer so einen Tag. Ja, und dann mach ich das nicht mehr fertig. Ja, und wir sehen uns im nächsten Video. Was geht und boah, servus. Und ciao. Und im nächsten Video von Deutscher Gamer zeigen wir euch, wie man Minecraft zu viert spielen kann oder zu dritt oder so. Und wir sehen, ciao.
Wiedersehen. Ja, und tschüss. Macht's gut. Haut rein. Lasst euch. Was habe ich für lasst euch? Ja, also, ciao, haut rein und Wiedersehen und goodbye. Ciao. Ciao, ciao, ciao. Okay, ich bin jetzt tot und ciao.